Die Welt ist ja nicht einmal eine Kugel, es ist flach, hat mir vorher jemand gesagt. Die Welt ist flach. Ich habe genug von dieser stupid, dummen Maßnahme. Hey, wir haben einen Lockdown. Wir sollten Stand-up, oder? Und Lockdown heisst abbeschliessen. Wollen wir uns abbeschliessen? Bis woher? Das ist Katastrophe. Das ist nur Business, Politik, wo so Scheissdreck jedes Mal immer passiert. Ich wollte jetzt Wolle posten zum Sozialismus. Ja, das gibt's nicht, das ist abgesperrt. Aber die Unterhosen und Unterliebli und Socken und Küchentüchli und Geschirr kann man dann kaufen. Also. Stupid, dumme Maßnahme. Der Politexot hat sich mit allen Kräften geweigert, die Schutzmasken anzulegen. Was machen Sie jetzt? Jetzt gehe ich heim. Habe ich meine Bulle schon parat, Kartoffeln habe ich schon alles geschnitten, Karotte auch. Eine Peperoni mache ich und dann am 12.30 essen. Keine Problem.